Das ist übrigens, Sekunde, ich mache das hinterste Fenster auch noch zu, von der deutschen Nationalhymne, von unserer deutschen Nationalhymne, die immer noch erlaubt ist in allen drei Strophen, ist das die zweite Strophe. Sagt mir eine Nationalhymne, egal auf welchem Land der Welt, wo direkt die Frauen gewörtigt werden. Bereits Internationalhymne, hier. Ich kann es jetzt schlecht vorsingen, ich kann es mal versuchen vorzusingen, Sekunde. Deutsche Frauen, deutsche Treue, deutscher Wein und deutscher Sang, sollen in der Welt behalten ihren alten schönen Klang. Uns zu edler Tat begeistern, unser ganzes Leben lang. Deutsche Frauen, deutsche Treue, deutscher Wein und deutscher Sang. Na ja, tut mir leid, ich habe erklärt, ich bin wahrscheinlich schon am Beginn einer Erkältung. Also, ich kling schon komisch und wenn ich dann singe, klingt es noch komischer.